Oh Gott, das riesen Arme! So Tobi, ich glaube, hier sind wir richtig, oder? Oh ja. Hast du mal einen massiven Fleischrückenaufbau jetzt? Schönen dynamisches Old School Latzien. Monster, komm Mutant. Und runter. Und runter. Ich will den unten richtig schön kontrolliert haben, okay? Der gibt Muskelwachstum. Komm mit Tobi. Komm weiter. Eins. Komm mal. Ja. Eins. Let's go. Fünf. Und eins. Zieh durch. Zeig. Schön weiter runter. Zwei noch. Eins. Und jetzt eins. Zieh. Oh Gott. unfelt. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Ah, ah ah ah. Ah! Ah! So früh starke Drehspartner, die euch motivieren. Der dicke Tom ist zu stark für mich, auf gehts. Ratsch, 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 Ratsch. Zeig! Man, es ist schwer! Okay, wir haben Einsatz. Zwölf bis zwanzig Wiederholungen. Die Pause wäre natürlich provozional länger, je nachdem wie schwer die Wiederholungen wären. Okay, ich bin bereit. Let's go! Zehn haben wir! Komm, weiter! Weiter, komm! Scheiße! Fuck! Oh, shit! Oh, shit! Maximal Rückenanspann. Spann die feste Hand wieder. Komm! Ja! Du willst doch Muskeln! Noch fester Anspann. Komm! Komm! Ja, genau! Mal zurück! Ab die Pause! Noch fünf Wiederholungen, Robi! Ruhig! Du hast Zeit! Komm wieder! Eins! Wieder Pause! Drei Wiederholungen, Robi! Du hast Zeit! Du hast Zeit! Du bist ganz da unten! Du bist ganz da unten! Du hast dir Zeit! Du hast dir Zeit! Du hast dir Zeit! Super! Du hast dich gedacht! Ja! Komm! Elf da mal! Der ist für Carsten Witzel heute jetzt, die letzten fünf. Nur für Carsten. Fuck, fuck, fuck. Jeder Schuss hat Pfeffer. Das ist ein Doppel. Du schuldig, der hinten dran und du dir ja. Du musst nicht auf dem Tick. Warte, warte, warte. Anspannen! Der ist noch. Anspannen! Die Paul ist ein bisschen länger. Zwei. Immer wieder. Vier. Rückbunkeln. Noch harte Ansparne. Jawohl. Anspanne. Zug. Mal jetzt. Komm. Siehst du. Hast du einen guten Punkt, Digger? Ja. Gut. Dann können wir ja weitermachen. Ich fühle deine Räder. So mein Freund, da mache ich noch einen Einsatz. Ohne Abstrativ. Der dritte, der wird dann richtig geil. Den mache ich jetzt ab. Das ist ein Pitfall-Style. Spock drauf, ne? Breite, weite Flügel, mein Freund. Die Räder Joy. Ich her persönliche Rolle. I count my blessings on the record I've sold Chop like a samurai, played me the sound As I didn't cut down and stand my own ground I'm a livable content It's so much I've got a book You get out your pedestal like so if you're 20 But you're a cynic ball About the future of tomorrow's MCs Never reach your mouth It's crazy, go don't tell us stories With all my heroes and yesterday's stories About the details of my morning routine Which I'll be gamber writing books and fly hugs And mental health and joy I'm not right Und noch rein. War da ne Scheiß Platzer. Geht doch dynamischer Mann. Hier bitte. Na bitte noch zwei. Neunmal. Hört nicht auf. Das ging super. Und. Zack eins. Jawoll. Pause. Die letzte. Dauert nicht. Kein Gequatsche. Kein Gefuße. Einfach scheiß Rückentraining. Fertig.